Von mir sieht man die Kantonsbibliothek Frauenfeld. Da werden Millionen von Wörtern gelagert, bewacht, verteilt. Und ich lese heute den Psalm 19 aus dem Psalmen Zürichdeutsch zum Thema, was sagt die Bibel selber über das, was Gottes Wort ist. Ich lese noch aus dem Vorwort vom Übersetzer Joshua Bösch noch etwas zum Wort Torah. Ich schreibe auch das für Hebräer so kostbare Wort Torah, Betonung auf der letzten Silbe, groß. Die Psalmen 1 und 19 und 119 rechtfertigen das besonders. Die deutsche Übersetzung wurde in den letzten Jahrhunderten immer mit Gesetz wiedergegeben. Sie ist aber zu legalistisch und zu römisch und enthält nichts mehr von der schöpferischen Lebendigkeit des hebräischen Urwortes. Es tut uns Christen besonders gut, diesen Ausdruck in seiner Urfrische wieder aufzunehmen, weil er schon in seinem Klang viel offener ist als das deutsche Gesetz. Im Hebräischen hat Torah sogar etwas mit Schwangersein zu tun. Psalm 19, ein Meisterstück, ein Gesang von David. Der Himmel erzählt, wie herrlich Gott ist, und die Welt drüben zeigt, was seine Hand geschaffen. Ein Tag sei zum anderen, die Nacht kann nicht schweigen. Wir hören das nicht, die Sprache wird nicht geredet. Und doch tönt sie noch zu äußerst am Ende der Welt. Die Mitte von allem, wo lebt, ist die Sonne. Er weckt sie am Morgen und schickt sie allem entgegen, wie einen Bräutigam seiner Brut. Und alles verwacht zum Leben, wo sie umarmet und jubelt und singt. Das ist ein Bild von ihm selber. Gerade so weckt er die Menschen mit seiner Torah, seinem Wort voll Liebe und Strenge. Die Seele kommt wieder zurück, wenn er mit uns redet. Sie freut sich bis zum Innerst und sieht wieder klar, wenn er sagt, wodurch. Dann findet man sich auch wieder zurecht im Leben. Wenn er uns umarmt, ist das keine Laune von ihm, es ist Treue. Das macht einem Eindruck für alle Zeiten. Was er uns verordnet, hat sich noch immer bewährt und schafft gerechte Verhältnisse. Ist mehr wert als Gold und süßer und besser als Honig. Du bist mir mehr wert als das köstlichste Gold. Darum sage auch ich, wie herrlich du bist. Du bist der Boden, wo ich stehe drauf. Ich habe nur dich als Erlöser.